moralisch Problem. Okay, Leit, habe die Ehre. Wir sind zurück bei Skyrim. Sie is Bombe unter die Füß, gell, Frau Bergmann? Ja, pass auf. Ich hab schon ein paar Tag abgewartet, damit wir gleich weitermachen können bei Ralis. Pass auf, Meister, wie schaut denn das aus mit deiner Ausgrabung? Ah, ich hatte gehofft, ich würde euch nicht ganz so bald wiedersehen. Tja, nun. Die Söldner haben ihre Arbeit getan, waren jeden Septim wert. Natürlich sind manche da vielleicht anderer Meinung. Die Toten zum Beispiel. Bei den Göttern, was für ein Debakel. Das kommt mir irgendwie bekannt vor, aber Übung macht schließlich den Meister. Ihr geht und erledigt erneut die Draugr. Und ich halte den Rest dieser Enva davon ab, davonzulaufen. Die Draugr. Fix. Dieser Ralis. Ich glaub, da werden wir nie fertig. Das ist jetzt Ralis Problem. Frau Bergmann, wie schaut denn aus? Kein Bock mehr zum Graben, oder wie? Ich befürchte fast, wir müssen nochmal investieren. Ich glaube, das geht doch. Moment, Säbel her. Damit erschlag ihn. Die dumme Sau. Der geht doch. Nee, oder was? Das wird euch eine Lehre sein. Pass auf. Da brennt alles. Ja, das der Oberdepp, oder wie? Herr Todesfürst, stell dich mal vor. Das war der Schuss in die Eier. Ja, Meister, geh auf, wenn du möchtest. Und ausgenockt. Meine Pfeile, na teuer. Moment. Den nehmen wir. Damit triff ich besser. Pass auf, sie flackern da rum, gell? Diese depperten Wachen. Wie schaut denn aus, mein Spruch? War das der falsche da? Noch nicht, oder? Den mach ich nei. Aber ich befürchte, der Spruch ist noch vergraben, oder? Kann das sein? Ja, und jetzt? Die befinden sich. Wo sind die? Da drüben, oder wie? Weckt die Toten! Da ist er. Der ist schon wach. Wir geschafft. So, wie schaut's aus? Noch mehr auf Lager? Ein Griff. War ich da schon mal erinnert? Schaut nix aus. Den hab ich gerochen. Eine Eisentür, die ist zu. Haben wir gleich. Oh Gott. So ein Ungeziefer. Pass auf, ein Schnapsal. Eine Falle, die nach hinten losgeht. Ansonsten nix, oder? Eine Smaragdrose, die kann ich behalten. Pass auf, Mona. Woher seid ihr gekommen? Der Todesfürst, oh, geh lieber. Du, gehen wir direkt zusammen. Freunde, durchblasen. Das hilft. Irgendwann einmal. Vilkas, hau zu. Mit vereinten Kräften schaffst du. Wird euch eine Lehre sein. Da passiert. Was is denn da? Ach so. Da hab ich zugemacht. Da mach ich das zu. Und die Tür da? Oder war ich da schon mal? Ich weiß gar nicht mehr. Schon eine Zeit her, gell? Der möcht was, oder? Geh raus da. Den Wicht hab ich gerochen. Haben wir geschafft. Der faulige Hammi. Was war das? Da rum. Und da kriegen wir jetzt die Panzerhandschuhe. Von Ahzidal. Der dumme Sau. Ja, da gehen wir weg da. Also Burm, da war ich noch nicht. Wer ist da? Oh. Haben wir geschafft. Haben Sie gefunden. Den Göttern, nein! Wer ist da? Hallihallo. Dass ich etwas gehört habe. Die traurige Geisel. Der freche Hammi. Er hat ein Haus gerettet. Oh, kann er durch, ja? Schluss damit. Dem faulen Zauber. Vorsicht, Todesfürst. Geh nur rüber. Du, gell? Soll tot sein. Der ist auch hier. Wer mag sonst noch? Was? Ja, Freunde, die fliegen ja so. Die Todesfürsten. Da fliegen die Mingwasen. Also sehen wir nichts mehr. Der Renner darf mehr werden. Jetzt sind wir so. Also, da im Song hie sind's. Und nicht mich, da wo mich denn hie? Sprich mit Ralis, oh Gott. Was haben wir da? Ein Ring oder wie? Schalter? Oh, das ist eine Falle. Aber, wo treibt denn der da schön? Er hängt ja mit der Legion an der Mauer. Der Herr Bergmann. Die Panzerhandschuhe, brauch ich die? Hier nicht, oder? Magic, nimm mit. Wo machst du? Zurück zu Ralis. Wo geht du hin? Also, die Rasiernummer. Ausrasiert. Moment, der Gebäudel. Bumm und Madels, einfach da. Also, siehst du da. Ich mach schon zurück zu Ralis. Der Mann, den kennt sich aus. Dieser Spinner. Aber ich fürchte, für heute möchte er weitere Investitionen. Für die nächste Ausgrabung. Ralis, sag ma, was ich schon weiß. Nun? Also die Draugr sind tot. Gut. Wenigstens auf euch kann ich mich verlassen. Ich glaube, wir sind fast am Boden des Hügelgrabs angelangt, doch ich werde alles tun, was ich kann, um weitere Bergleute zu finden. Wir haben uns einen guten Namen gemacht, aber mit genügend Gold kann ich es schaffen. Gerade so. 5000. 5000 Gold, ja gut. Warum du es, gell? Ich weiß, dafür könntet ihr schon fast ein Haus bekommen. Aber wie ich schon sagte, wir sind hier draußen ziemlich berüchtigt. Und Gold ist das einzige Gegenmittel gegen einen schlechten Ruf. Habt ihr das Gold? Gut, gut. Diesmal zahle ich für ein paar erfahrenere Haudegen. Damit dürfte es klappen. Also Ralis, wenn die Chance kriegt, dann haut er das Kreuz ab. Das ist ein Betrüger. Diese Soldaten haben nicht viel getaugt. Wer? Red du mit mir, oder wer? Du blöde Kuh. Papierrolle. Damit kann ich den Arsch wischen. Irgendwelche Tränke, Nicke. Freunde, das dauert wieder ein paar Tage. Und die werden wir überbrücken. In Rabenfels. Um mich da. Das heißt, wir warten einfach ein paar Tage. Machen wir gleich, oder? So, Mann, wird das nie was. Und meines Wissens nach waren es immer 3, 4 Tage. Oder taucht er schon auf? Taucht sie auf? Ihr habt Rabenfels vom Verderben bewahrt. Ich weiß nicht, wie ich euch danken soll. Kein Bedarf zum Plaudern. Geht um. Von der werde ich belästigt. So, jetzt haben wir Freitag, oder wie? Am 6. Sonnenaufgang. Wie schaut der aus? Wie immer halt, oder? Hätte ich gesagt. Wenn ihr von diesem Felsen zurück aufs Festland wollt, ist ja Nein, halt die Schnauze. einzige Option. Ihr wart ein guter Freund. Werft einen Blick darauf. Der Mallory. Daedrische Pfeile, her damit. Elfenpfeile. Eisenpfeile kann ich behalten. Schaden 14, nehmen wir mit. Stahlpfeil brauch ich nicht. Passt schon. Jetzt hat er jede Menge Gold. Du, sag mal, was brauchst du von mir? Eine schwere Rüstung. Braucht die einer? Eher nicht, oder? Weg damit. Die meisten Krempel brauchst du nicht. Aber ich glaub, die Masken brauch ich noch. Die kann man irgendwo einsetzen. Wenn man die hat. Bringt mir eure Waffen und Rüstung. Nein, ich bring dir nix. Ich arbeite für Morgrul. Wenn ihr ein Problem habt, wie schaut denn aus? Wir hatten Kohle. Sprecht mit ihm. Tja, womit kann ich dienen? Seht es euch an. 1500, Respekt. Dann kriegst du von mir. Der Ring, brauch ich den? Der Totenbeschwörung. Tode beschwör ich net. Die erschlag ich lieber. Einen Becher, den braucht der. Rinde. Braucht jemand die Rinde? Weg damit. Die ostkaiserlichen Anhänger sind überall verstreut. Wir brauchen Moneten. Seht unter jedem Stein. So, dann sagen wir, warten noch mal 2 Tag. Vielleicht passiert dann was. Pass auf, Samstagnachmittag, wie schaut denn aus da? Ein Kurier, keiner da, gell? Außer Sie wieder. Gerhard Rabenfeld. Vielleicht haben wir am Sonntag mehr Glück. Verderben bewahrt. Ich weiß nicht, wie ich euch danken soll. Wie schaut der aus? Kein Schwanz da, oder wie? Du, sag mal. Was glotzt ihr, Hast du wieder Kohle? Fremdling? Hier ist viel mehr los, seit sich das Blatt gewendet hat. Einen Schnaps, den kann ich dir bieten. Tja, womit kann ich dienen? Das, was ihr hier seht. 1500, jawohl. Hat er wieder Pfeile? Oder, gell? Knüpf ich ab. Und dann kriegt er von mir weitere Schmuckstücke. Von denen hab ich genug. Der Ring der Aufladung. Braucht den noch einer? Ich net. Die ostkaiserlichen Anhänger sind überall verstreut. Seht unter jedem Stein. Wie fühlt ihr euch? Werft einen Blick drauf. Pass auf, Chefin. Tränke. Hab ich genug. Seelenhüllenextrakt. Seelengrab, da geh ich nimmer runner. Denkt daran, ich habe. Wie schaut denn aus? 459, ja gut. Ist schon besser geworden. Aber der Kurier, noch nicht da, oder wie? Ich glaub, der hat ein bissel Verspätung. Wir warten nochmal. Vielleicht tun die am Sonntag nicht arbeiten. Wahrscheinlich kommt er am Montag. Ihr habt Rabenfels vom Verderben bewahrt. Ich weiß nicht, wie ich euch danken soll. Sehr fix. Kein Kurier, schön. Weit und breit nicht. Hätt ich gemeint, der kommt noch 3 Tag. Eure Bemühungen in Rabenfels haben meinen Mann neu gestärkt. Dürfen wir, Kasperl? So erfreut war er schon seit Ist alles in Ordnung? Crescius. Dass ihr es geschafft habt, die Minen wieder zu öffnen. Ich kann euch gar nicht genug danken. Ja, ist gut. Jetzt flieg ich mal, warte mal. Passiert da drin was? Schaut mir nix aus. Der Rallye steht rum. Ja, wo ham die den Finger? Aha, des war der Trick. Mortek, geh doch. Ich habe nach euch gesucht. Ich soll euch etwas liefern, aber nur euch persönlich. Lasst mal sehen. Ich habe noch einen Brief von Ralis, aber weitere werde ich nicht mehr überbringen. Dieser Ort ist einfach zu viel für mich. Das war's dann wohl. Ich muss los. Des war der letzte Brief von Ralis. Des hör ich gern. Des heißt, eine Minut zurück ins Grab.